Feigenbaum, seit wie lange schon ist's mir bedeutend, wie du die Blüte beinah ganz überschlägst und hinein in die zeitig entschlossene Frucht, ungerühmt drängst dein reines Geheimnis. Wie der Fontänerohr treibt dein gebogenes Gezweig abwärts den Saft und hinan, und er springt aus dem Schlaf, fast nicht erwachend, ins Glück seiner süßesten Leistung. Sieh, wie der Gott in den Schwan. Wir aber verweilen. Ach, uns rühmt es zu blühen, und ins verspätete Innere unserer endlichen Frucht gehen wir verraten hinein. Wenigen steigt so stark der Andrang des Handelns, daß sie schon anstehen und glühen in der Fülle des Herzens, wenn die Verführung zum Blühen wie gelinderte Nachtluft ihnen die Jugend des Munds, ihnen die Lieder berührt. Helden vielleicht und den Frühe hinüberbestimmten, denen der Gärtnern der Tod anders die Adern verbiegt. Diese stürzen dahin, dem eigenen Lächeln sind sie voran wie das rosse Gespann in den milden, muldigen Bildern von Karnak, dem segenden König. Wunderlich nah ist der Held doch den jugendlich Toten. Dauern ficht ihn nicht an. Sein Aufgang ist Dasein. Beständig nimmt er sich fort und tritt ins veränderte Sternbild seiner steten Gefahr. Dort fänden ihn wenige. Aber, daß uns finster verschweigt das plötzlich begeisterte Schicksal, sinkt ihn hinein in den Sturm seiner aufrauschenden Welt. Hör ich doch keinen wie ihn. Auf einmal durch geht mich mit der strömenden Luft sein verdunkelter Ton. Dann, wie verberg ich mich gern vor der Sehnsucht? O wär ich, wär ich ein Knabe und dürft es noch werden, und säße in die künftigen Arme gestützt und lese von Simson, wie seinem Mutter erst nichts, und dann alles gebar. War er nicht Held schon in dir, O Mutter, begann nicht dort schon in dir seine herrische Auswahl? Tausende brauten im Schoß und wollten er sein, aber sie, er ergriff und ließ aus, wählte und konnte. Und wenn er Säulen zerstieß, so war's, da er ausbrach aus der Welt deines Leibs in die engere Welt, wo er weiter wählte und konnte. O Mütter der Helden, O Ursprung reißender Ströme, ihr Schluchten, in die sich hoch von dem Herzrand klagend schon die Mädchen gestürzt, künftig die Opfer dem Sohn. Denn hin stürmte der Held durch Aufenthalte der Liebe, jeder hob ihn hinaus, jeder ihn meinende Herz schlag, abgewendet schon, stand er am Ende der Lächeln anders.